Hallo und willkommen zu einem neuen Video von mir. Schön, hast du wieder eingeschaltet. Es ist heute ein bisschen andere Perspektive, weil zum ersten Mal filmen wir ein Video zu zweit und zwar ist der Oli hinter der Kamera und ich vor der Kamera. Ist sehr ungewohnt. Ich wollte noch das Zimmer zeigen, das wir da in unserer Honeymoon durch hatten. Und fangen wir doch gerade da außen an. Wir haben einfach zwei Stühle und so. Wir haben es mehr gebraucht als Ablage für die Tüchli. Da haben wir so ein bisschen unsere Schuhe. Und gut, habe ich das Kärtchen mitgenommen. Gehen wir doch mal rein. Ich weiß gar nicht, wo anfangen. Wahrscheinlich sieht man es eh schon, das ist das Bett, wo wir drauf geschlafen haben die letzten 2 Wochen. Und unser Roomboy hat immer mega schöne Sachen gemacht. Ein Hase haben wir mal gehabt, Hund oder ein Krebs. Und rechts und links haben wir zwei Nachttischchen. Eigentlich gibt es gar nicht so viel zu sagen von dem Raum, weil es eigentlich gar nicht so speziell ist. Auf dieser Seite haben wir eine Minibar. Also da unten ist eine Minibar und einfach sonst Zeugs, die man da kann brauchen kann. Kaffee und so. Unser Fernseher und unsere ganze Ablage. Unsere Koffer sind da unten noch. Und dann da hinten, das finde ich auch recht cool, haben wir unser Chaos dahinter. Es ist so ein bisschen als Kleiderschrank kann man das brauchen. Und da hinten ist noch der Safe. Aber ich mache es nicht zu, weil es schöner ist so. Dann, wenn man da um die Ecke schaut, also da ist natürlich noch ein wunderbarer Spiegel, den man wahrscheinlich der Oli gesehen hat. Da ist das WC, sehr spektakulär. Und da hinten ist das Brünneli mit einem riesigen Spiegel, wo wir unsere Sachen haben und ein paar Bikinis aufgehängt und so, Tüchli, genau. Und da hinten ist noch die Dusche. Regendusche. Eine Regendusche, genau. Ganz wichtig, sehr cool. Das wäre es von unserem Raum. Aber das Video wäre wahrscheinlich mega kurz geworden, nur mit unserem Raum. Darum zeige ich euch noch ein bisschen, was sonst noch so ein bisschen rundum so ein bisschen ist. Zum Beispiel das Restaurant, wo wir auch wirklich können zum Morgen essen und zu Nacht essen. Und das andere Restaurant, wo man kann zu Nacht essen, weil wir im Privilege-Bereich sind. Genau, und sonst noch ein bisschen, was die Anlage bietet. Und das ist der andere Pool, der im anderen Bereich steht. Und da dürfen auch Kinder hin und so, im anderen nicht. Und da hinten hat es noch einen kleinen Spa-Bereich. Genau. Und da ist das Restaurant, wo man kann morgens, Mittag und Nacht essen kann. So viel man will, wenn man all inclusive ist. Von der anderen Seite sieht es so aus. Mit Hunden natürlich immer. Im letzten Zimmer dort hinten unten ist unser Zimmer. Und da ist einfach alles aufgereiht und auf dieser Seite auch. Und der Weg da führt zu dem schönen Pool. Und auf dieser Seite hat es den Sandy Lane Grill. Das ist einfach für die, die einen Privilege Room haben. Sie können da gratis zu Nacht essen. Und auf dieser Seite da hat es eine Bar, die eigentlich auch täglich geöffnet ist und man irgendwelche Drinks kann haben. Und die beiden Häuser führen einem direkt an den Strand zum Meer. Dann wäre es das von dem Video. Ich wünsche euch eine gute Woche und bis zum nächsten Mal. Tschüss!